Ich film gerade noch hier. Guck mal. Explodiert nicht. Guck mal. Wieso Glas? Hast du mit? Achso. Ich film immer noch, ne? Das hat Assi nie gesehen. So ein kleines Stückchen reicht ja schon, ne? Also quasi ein Glashaus. Da geht auch ein Bums. Oh ja. Wo der kommt nicht hoch auf, Alter. Oh ja. Reicht? Ja. Ey, Kühlschutz. Und diesen Stadtfagel, Alter. Oder Schwein und Eise. Ich? Ladies first. Scheiße. Vorsicht. Heiße Quelle. Oh, ich hab gekleckert. Alter, was ist dieser Ball, Alter? Ich geb den ganzen Scheiß normal mal auf. Aber ich spring gleich weg. Das gehört. Ich muss erstmal abstellen, kurz. Spring gleich weg. Ich muss erstmal abstellen. Wenn es raufgibt, mir, spring gleich weg. Ich hab mich gerade voll gekleckert. Oh. Das ist gefährlich, ne? Das war der Tag im Tierpark in Stralsund. Woher holt er denn dazu? Oh, ja. Ich war nicht. Seid ruhig. Ich war nicht. Oh, krank. Ich war da nicht. Guck mal, guck mal, guck mal. Aber der. Assi. Assi, ich war das nicht. Ich war das nicht. Ich war das doch gar nicht. Ist doch gut. Es reicht einfach. Ramagramsi.